Lieber tote Hosen, eigentlich rede ich normalerweise ja nicht mit Textilien, aber euer Song an Tagen wie meiner zu meinem Wasik-Arm hat mir total gefallen. Stimmt es, was der Kauder sagt, dass ihr ihn nur für mich geschrieben habt? Danke nochmals. Ich finde euch auch viel cooler, sagt man heutzutage bei Twitter, als diese komischen Ärzte. Sie mag nämlich die FDP. Die Ärzte haben auch schon mal so einen Gemeinsong über Helmut geschrieben. Von wegen Helmut Kohl schlägt seine Frau. Bestimmt schreiben sie das Lied jetzt um und singen dann Angela Merkel schlägt ihr Mann. Wenn die wüssten. Naja, bis zur nächsten Wahlschlacht. Eure Kanzlerin des Herzens.